Wir gehen noch rein in den Kurzfilm von der Nati. Macht euer Sadge Emote ready, weil es wird eine traurige Angelegenheit, habe ich gehört sagen. Wir gehen rein da. Grüezi. Grüezi. Ich würde gerne mit jemandem reden. Grüezi. Ist dein Name? Ella. Ella. Ja, Frau Willi ist gerade frei. Ich zeige dir gerade, wo ihr Raum ist. Kannst du mit mir mitkommen? Was hat dich denn dazu bewegt, dass jetzt du dich dafür entschieden hast, dass du möchtest in so eine Therapie kommen? Uff. Back to all the better days when I used to be young and free. I remember her like it was yesterday. She was so beautiful to me. In my mind, sometimes I'll run away to this time back in history. Hey, she was a cutie in a sundress. I told her I just had to confess. Real Talk, gar nicht mal so schlechter Song. Und da ist er, die Legende. Die Legende. Papa Style. Papa Style ist da. Also tschüss. I got a crush on you. Ciao Ella, viel Spaß, mir ist der Schultag. Long tan legs. Ciao Ella. Wer ist das da? Wer ist das da hier von einer, ja? Also was ist denn das von einer Macho? Got me falling. And I know we just met. Yeah. Sorry, weißt du, wo Zimmer 19 ist? Ja, ich mag es auch nicht. Ja, moin, die Larusch ist dabei. Ja, es ist natürlich jetzt, natürlich ist es ein Film und es ist nicht bezogen auf die Person, dass sie ist nicht Nati hier und sie ist nicht Larusch, aber es ist gleich so, ja, man würde gleich, ja, man schließt halt gleich da drauf. Ja, dann sind wir die gleiche Klasse. Ah, echt? Nice. Was ist deine? Leonie, und du? Ella. Leonie, ja moin. Fahrrad gefahren und dann ist er irgendwo in einer Kurve gestanden und hat Fotos gemacht. Und ich wusste, wo. Und dann geht er. Kennst du den? Nein, weißt du. Kann ich dir etwas anvertrauen? Ja. Das ist der Team. Ich sehe ihn einmal im Zug. Ich denke, oder ich nehme mal an, Oha, der Tim. Mashallah, Tim. Ich bin's nämlich. Tim. Ja, okay, komm, weiter. Du hast doch ein bisschen Interesse am Tim, oder? Aber jetzt, no disrespect und gar kein Problem. Aber wieso? Wieso ist der Lehrer in einem Tanktop und in Flipflops? Ist der Lehrer Monte oder was? Moin, moin, meine aktiven Freunde. Das ist jetzt der erste Satz oder so. Legend, der Typ. Oh, ja. Die Stunde ist ja fast fertig. Es langt aber gerade noch, um das Bioprojekt anzukündigen, das wir für die nächste Woche sollten machen. Ihr findet Details von diesem Bioprojekt, die findet ihr auf Teams. Ich habe euch dort ein wunderschönes Dokument gemacht, wo die Themen drauf sind. Und für euch noch wichtig, macht das Projekt das zweite. Es ist eine Partnerarbeit. Und ich wünsche euch natürlich darum ganz einen schönen Nachmittag und bis zur nächsten Biolektion. Back in history. She reminds me of the summertime. Oh, Mashallah, Tim. Das ist meiner. Back in 2003. Hey, I've been chilling on the coast with my homegirl. The palm trees and the time moving slow, girl. Back to my place. Hey, you Boah, ich brauche unbedingt mal wieder Ferien. Wer hat dir geschrieben? Hey Ella, hast du schon einen Partner fürs Bioprojekt? Hä, wieso schreibt der Tim dir? Keine Ahnung. Keine Ahnung, ich weiß nicht. Okay, das ist mega komisch. Ja, ich würde eh sagen, ich mach's mit dir. Oh, das ist mega komisch, hat jetzt der Tim mir geschrieben, oder? Chat. Hallo, ich mache schon mit der Leonie, tut mir leid. Warum hast du gefragt? Ja, du bist doch sicher eine Schlaue. Vielleicht sehe ich noch so aus. Ich glaube, du kannst von Glück reden, dass du nicht mit mir machen musst. Ich glaube, ich kann nur profitieren. Der Sicher. Dieses andere Flirten macht er. Hast du eigentlich Geschwister? Oh ja, leider. Wieso denn leider? Mein Bruder, er ist das perfekte Vorzeigebeispiel von einem Kind und kommt nur mit Sechser heim. Eh, der Herr Weber. Ist dir auch schon mal aufgefallen, dass er immer seine Blätter so dumm muss stapeln? Ja, immer wieder ihm erklären. Richtig nervig. Also, jetzt zum fünften Mal. Gute Nacht. Bis morgen. Schlaf gut. Du auch. Am nächsten Dienstag ist dann im Fall die Prüfung. Ich hoffe, ihr habt das auf dem Radar. Die Prüfungsthemen, die sind natürlich das, was wir jetzt gemacht haben in den letzten paar Lektionen. Nämlich die ganze Geschichte mit der DNA, RNA, tRNA. Also, gute Nacht, du. Gute Nacht, schlaf gut und bis morgen. Kann ich dir sagen, das ist der Team. Und wie gehst du jetzt mit dieser Situation um? Gut, dann tue ich jetzt Briefe verteilen. Moin, moin, meine aktiven Freunde. Ich bin's wieder, euer Monte. Dann bitte alles vom Tisch oben runter, außer Schreibzeug, braucht ihr nicht. Das Handy weg, bitte. Gilt für alle. Ich wünsche viel Glück bei allen. Viel Glück. Dir auch. Danke. Nattis Bruder einfach hier hinter. Und das ist Zibuna. Zibuna ist auch da. Also ja, sie ist nicht Zibuna im Film, sondern sie ist einfach eine Schauspielerin. Let's go, Digga. Hä? Was ist jetzt los? Was ist jetzt passiert? Wieso ist auf einmal die ruhige Stimmung? Ja, moin. Prüfung leer. Es hat jetzt jedes Mal ausgesehen, wenn der Mark Galaxy aka Nilay eine Prüfung gemacht hat. Darum hat er nämlich auch die Schuhe gebrochen. So ein Ding ist das, darum hat er auf die Musik müssen zurückgreifen. Oha. Hallo. Herr Style. Wie ist die Schule? Was hat er gelesen von das Buch? Erfolg, Reichtum. Ich bin reich! Wie ist gegangen in der Schule? Mhm, sicher gut gelaufen in der Schule, oder? Tim? DNA, Replikation, Transkription der DNA. Hey, sie eigentlich nur Bio in der Schule? Ah, oder sie hat einfach nur Bio mit dem Tim. Ah, ich bin da. Genau. Jetzt geht es mir darum, wie werden Proteine in der Zelle hergestellt. Ella! Ist alles gut? Okay. Ella, hey! Ist es nichts? Nein. Wieso? Okay. So, jetzt kommen wir der Prüfung zurück, über, wo wir noch sicher schon sehr lange darauf gewartet haben. Der Lehrer ist immer der Beste! Der Lehrer ist immer der Beste, aber ich verstehe, ich glaube, sozusagen wie mitbekommen habe, dass sie eine schlechte Prüfung geschrieben hat, jetzt bekommen sie die Noten, aber wieso? Es läuft doch gleich noch mit dem Team, ist doch noch alles gut, oder? Dem Team ist doch egal, was sie von Noten macht, oder nicht? Oder ist das Team so einer, wo der Erfolg will im Leben? Sie ist sehr gut rausgekommen, es hat einen höheren Schnitt gegeben. Ich habe den Plausch beim Korrigieren. Man hat gesehen, dass wir euch gut vorbereitet haben. Und es werden sicher einige sich total freuen an den Noten. 5, 2, 5, was hast du? Bei denen, was nicht so gut gegangen ist, voll gut. Was habt ihr so? 4,5, 5, 7, 5. Voll gut. Ich habe 5, 2, 5. Oha. Als 2,75. Uff. Entstehung der Vielfalt des Lebens. Sprichst du biologisch? Hä? Erkläre die Begriffe Art und Population. Art? Aha, eine Unterart von allen Lebewesen. Ja, okay, das ist ja Punkt Code. Nicht schlecht. Nenne die drei Evolutionsfaktoren und erkläre sie kurz. Halluzination. Bruh. Ich habe von zwei Punkten. Was hast du gehabt? Oh, Scheiße. Egal, es kommt schon gut, es holt schon wieder auf irgendwie. Ich muss schnell aufs WC. Oh nein. Aber hey, Real Talk, das habe ich auch schon gehabt, in dem Moment. Oh Scheiße, ja, mein Kollege ist sicher schon über so gekommen. Oh Scheiße. Ich bin einmal im zweiten Jahr im College habe ich auch oft gestruggelt mit den Noten. Und ja, auch solche scheiß Noten zurückbekommen und es hat mich wirklich, also ich muss sagen, wenn du knapp dran bist im Jahr und knapp ein Vier schaffst oder nicht schaffst, dann kann es schon belastend sein. Ich glaube, der Micha kann da ein Lied davon singen. Satger Moment. Oh, jetzt, was ist jetzt los? Nein, das geht's doch nicht. Nein. Ja, eine Woche nicht mit dem gerechnet, das geht's doch nicht. Das geht's doch nicht. Nein, aber es ist eigentlich wirklich ein satger Moment. Ich bin eigentlich traurig, nicht lachen. Ich bin wirklich traurig. Es ist... Ach, Digga. In der Berufsschule habe ich heute Noten zurückbekommen von Mathe. Wer ist das? Wer ist das? In der Berufsschule habe ich Noten zurückbekommen von Mathe, ja. Was hat er gegeben? Ich gesse ein 5,5. Ah, super. Und was denkst du? Ja. Was denkst du? 5 sicher, oder? Viel besser. Ja? Ja, 5,7. Hey. Oha, oha. Nicht so schwer gewesen. Ui, so ein Feini. Ja, aber Tim, ganz ehrlich, was soll das? Der Tim macht schon Unehrenmove. Der Tim, er schreibt einfach so, er schreibt mir mit der Ella und er schreibt ihr wie, wo, was, aber was gibt's doch nicht? Ja, logisch. Hä? Was ist los? Ich lache jetzt zwar ein bisschen über den Film und so weiter und so fort, aber bis jetzt finde ich wirklich ein 1A-Film und sehr, sehr gut gemacht. Gute Thematik und ist wirklich, also ich ziehe mir das gerne und ich finde es interessant. Von dem her wirklich gar nichts auszusetzen habe ich im Fall. Was denkst du, Ella? Wenn du jetzt mal einfach wirst aufhören, immer dich zu verurteilen und an dir herumzukritisieren und stattdessen mal wirst das machen, was dir wirklich gut tut. Und das mal wirst auch herausfinden und darüber nachstudieren, was tut dir wirklich gut? Was ist wichtig in deinem Leben? Ja, bestimmt schon. Also, wenn es euch nicht gut geht, dann ja, ist es wirklich das Wichtigste, sich eben vielleicht jemanden zu suchen, Kollege, sei es ein Kollege, sei es jemand, der bei euch in der Familie ist oder weiss nicht wer. Einfach Hilfe suchen. Einfach jemand, der für euch da sein kann, jemand, der mit euch kann, vielleicht die Zeit irgendwie euch aus dem Ganzen raushelfen. Und ja, ich glaube, es ist sehr wichtig, sich auch vielleicht gegenüber anderen Leuten zu öffnen und einfach mal über die Probleme auch können zu reden. Ich glaube, es ist oft sehr, sehr schwer, über genau solches Zeug zu reden und seine Schwächen vielleicht auch zuzugeben und zu sagen und vielleicht oft bekommt man auch negative Rückmeldung zurück oder ja, es ist doch nichts oder weiss nicht was. Aber man muss einfach sich irgendjemandem probieren können zu öffnen, wenn es auch nicht in der eigenen Familie ist, weil das nicht geht oder so, dann gibt es ja auch Anlaufstellen, professionelle Hilfe und so weiter und so fort. Was hat sie da eigentlich gekauft? Was ist das? Ist das Schnaps oder was? Am Kiosk Schnaps oder? Hä? Hennessy. Henny. Ah! Henny. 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 Henny oder was? Ich sehe nicht aus, als ob ich weiß, was das ist. Ich kenne nur Henny. Grüezi. Ja, easy. Easy, easy. Entspannter Film gsi, guter Film. Ja, was soll ich sagen? Chilliger Film, Help Me. Auf jeden Fall können wir da nochmal Sticks, können wir da nochmal für die Nati wirklich ein dickes Clap in den Chat ablassen. Wirklich ein guter Film, Nati. Und ja, er ist schon gut gemacht. Nochmal ein fettes Clap in den Chat für die Nati für den Film. Also ja, wirklich Mühe gegeben und gut gemacht.